Also da haben wir jetzt über ein Thema mit der Forschung gesprochen, oder weiß nicht, ob so gesprochen, das ist wie bei den Gräner, die wo für Windkraft haben und für Bäume haben, das geht nicht. Wenn ich Windkraft aufstellen möchte, dann muss ich Bäume fällen. Und genauso haben wir jetzt so, also wir haben da eine Debatte gehabt, was ich grundsätzlich top finde, wenn du darum kümmert. Ich habe auch gespendet für eine Flüchtlingsfamilie, das waren allerdings Christen. Sie haben es anständig aufgeführt, da die Kinder dann zu uns zu Fußball kommen, da von alles drum und dran. Was ich gut finde, der war am Bahnhof und hat die Leute unterstützt und so gekommen haben, hat er nicht irgendwie geholfen, finde ich grundsätzlich in Ordnung, wenn sie jemand ehrenamtlich einsetzt. Wenn es eine Überzeugung ist, ist gut. Und er ist aber gleichzeitig für Frauenrechte, aber nicht gegen Islam. Sondern die Leute sollen alle kommen und sollen sich bei uns wohlfühlen. Ich darf jetzt einmal, bevor das eine Antwort gibt, darf ich jeden bitten, einfach mal die Geschichtsbücher zu nehmen und den Iran anzuschauen. Der Iran war vorher ein demokratisches, freies Land. Bis der Islam gekommen ist. In Ägypten haben wir die Islambrüder gehabt, was ist passiert? In der Türkei war eines der vorbildlichsten Länder, bis der Herr Erdogan einen islamischen Staat ausmachen möchte. Schauen wir heute den islamischen Staat an, der sich gründet in die Kurdengebiete bzw. in Nordirak, Nordsyrien, in die Kurdengebiete in der Türkei. Also Gleichberechtigung und Islam akzeptieren geht nicht. Das widerspricht sich. Das ist wie wenn ich sage, ich mache mit einem destillierten Wasser schiebe über Salz drüber, das ist nicht. Das geht auch nicht. Funktioniert nicht. Ich glaube, wir haben ein grundlegendes Missverständnis an der Stelle. Ich bin vollkommen gegen Islamismus. Auf jeden Fall. Wo ist der Unterschied zwischen Islam und Islamismus? Den sehe ich an der Stelle sehr, sehr stark, weil es sehr, sehr viele Muslime gibt, die sich von diesem Missbrauch ihrer Religion, und ich sehe sie durchaus als Religion an, eben nutzen, um eben eine politische Ideologie drunter zu formen. Das ist Islamismus für mich. Und es gibt Islamismus und das ist ein wahnsinnig großes Problem, auf jeden Fall. Aber ich weigere mich, und ich kann nicht nachvollziehen an der Stelle, Sie haben es gesagt, einigen Idioten es auf alle Muslime weltweit zu verteilen. Nur auf einige Idioten gesprochen. Aber, also du hast richtig gesagt, oder Sie haben richtig gesagt, ich habe auf einige Idioten gesprochen. Die gibt es da und gibt es da. Es gibt Anständige, es gibt Anständige. Bloß wo mache ich einen Punkt? Ich nehme jetzt eine Handvoll Schokobonbons. 10 Stück. 3 davon giftig. Du musst 4 nehmen. Glaubst du eine? Es ist kein akkurates Beispiel an der Stelle. Das ist das beste Beispiel. Nein, ist es nicht. Doch, es kämen 1 Million und 10% davon ein Radikal. Selbst die Zahl halte ich für zu hoch. Warten wir nochmal. In jedem Land, in dem der Islam über 10% von der Bevölkerung gehabt hat der Islam die Herrschaft übernommen. Bitte die Geschichtsbücher anschauen. Bei den Geschichtsbüchern würde ich auf einen Punkt gerne zurückkommen. Sie haben gerade 1933 mit 2017 verglichen. Ist für Sie Angela Merkel eine autoritäre Führungspersönlichkeit, die... Sie ist für mich Diktatorin. Sie hat ohne Bundestagsbeschluss die Grenzen offen gelassen. Sie hat ohne Bundestagsbeschluss die Leute eingeladen, nach Deutschland zu kommen. Das ist ein No-Go. Das geht nicht. Für das haben wir einen Bundestag und für das sind 650 oder 660 drin gesessen, die eigentlich gefragt hätten werden müssen. Punkt. Auch die europäischen Partner. Auch die europäischen Partner. Ich kann nicht sagen, kennt es alle und danach kann ich sagen, jetzt muss Polen 100.000 nehmen, jetzt muss Ungarn 20.000 nehmen. Geht nicht. Wenn ich sowas mache, muss ich vorher mit allen reden. Ich muss sagen, okay, wir haben ein Problem, wie löst man das? Wenn ich eine Europäische Union sein möchte, wo ich sicher Freunde bin davon, aber wenn ich das sein möchte, und demokratisch ist die EU überhaupt nicht. Wenn ich sowas sein möchte, dann rede ich mit den Leuten vorher. Bei mir zum Beispiel in der Familie, ich bin eine 5-köpfige Familie, bei dir und Mama mit dem Haus. Wir setzen uns einmal in der Woche zusammen und sprechen bei den ganzen Sachen ab, was es da gibt. Auch mit den Kindern. Und da hat ja jeder Mitspracherecht und da hat jeder Abstimmrecht. Und genauso stellen wir das in der EU vor oder in Deutschland vor. Aber was hat die gute Frau gemacht?
Die hat alles, aber alles, was die Migrantenkrise, ich nenne es ungefähr Flüchtlingskrise, weil echte Flüchtlinge haben ja unter 30%, die Migrantenkrise auslöst hat, alles alleine entschieden. Und heute als Ungarn drohen, wenn sie es nicht sagen, kriegt es keine Subventionen mehr. Was hat die gute Frau zu sagen? Jetzt trifft er sich mit Macron und möchte Deutschland und Frankreich, also Frau Merkel und der Herr Macron, weil bis dato habe ich noch nichts gehört, dass ich im Bundestag irgendeine Anfrage oder irgendwas gekommen war, möchte das deutsche Sozialsystem, das wo ja eh schon am Boden ist, verallgemeinern, dass Deutschland auch für die Arbeitslosen in Griechenland aufgehen, in Portugal aufgehen. Also ich sage Deutschland, weil Deutschland ist aktuell das einzige Land, das noch in die EU einzahlt. Selbst Frankreich ist pleite. Und wenn man das weiß, wenn man das genau informiert hat, gibt es kein EU-Land mehr, das die Aufnahmekriterien für die EU erfüllen würde. Auch Deutschland nicht mehr. Deutschland würde nicht mehr in die EU aufgenommen werden, aufgrund zu hoher Schulden und aufgrund demokratischen Defiziten. Ja. Kann man nachlesen. Bitte. Die Kriterien gibt es, ich halte sie trotzdem. Also ich halte Deutschland nach wie vor für demokratisch, deswegen kann sich auch organisieren. Das macht eine Demokratie aus. Eine Demokratie macht eben auch aus, aber dass man eben eine Demokratie macht aber auch aus, dass man eben auch sieht, dass man nicht unbedingt, nur weil man meint, das Volk zu repräsentieren, wenn man